ein paar kleine Gedichte aus meinem Buch »Es war einmal ein Igel«. Die fangen alle an mit »Es war einmal«. Es war einmal ein Blitz, der machte einen Witz. Er schlug bei Sonnenschein in einen Wachhund ein. Der wedelt mit dem Schwanz und sagt, ich heiße Franz. Drauf sagte ihm der Blitz, wie schön, ich heiße Fritz. Es war einmal ein Dachs, der aß am liebsten Lachs. Doch gab es das fast nie. Da sprach er, irgendwie ist's ohne Lachs fast schöner. Jetzt aß er nur noch Döner. Es war einmal ein Bär. Der fand, er sei zu schwer. Genau, ihr könnt ja auch dichten, ich merk's. Er nahm sich vor zu fasten und ging zum Vorratskasten. Er brummte, das muss weg, sonst hat es keinen Zweck. Es schmeckt ihm alles sehr. Jetzt wiegt er etwas mehr. Es war einmal ein Igel, dem wuchsen plötzlich Flügel. Er flog, ihr glaubt es kaum, auf einen Tannenbaum. Dort hüpft er auf und nieder und singt die schönsten Lieder. Nur morgens beim Erwacheln, da spürt er seine Stacheln. Es war einmal ein Huhn, das hatte nichts zu tun. Da sagte ihm Frau Meier, komm, leg mir doch zwei Eier. Da ging das Huhn ins Klo und sagte laut, so, so. Die Eier legt es munter und spült sie dann hinunter. Es war einmal ein Schwein, das liebte roten Wein. War eine Flasche zu, dann gab es keine Ruh. War eine Flasche offen, war es schon bald besoffen. Es war einmal ein Fuchs, der machte keinen Mucks. Er lag so still im Gras, dass sich ein dummer Has zum Ausruhen auf ihn setzte. Das war dann auch das Letzte. Vielleicht könnt ihr ja selbst solche Gedichte machen, die mit »Es war einmal« anfangen. Es ist gar nicht so schwer. Es war einmal ein Furz, der lebte nur ganz kurz. Er stank noch 3 Sekunden und dann war er verschwunden.